Novena zum Heiligsten Antlitz Jesu, erster Tag Zu Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Zu Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Jesus an Schwester Maria Pirina de Micheli. Ich will, dass mein heiligstes Antlitz mit einem besonderen Fest am Dienstag nach Quinquagésima am Fastnachtsdienstag gefeiert werde. Und zwar mit einer vorausgehenden Novena. In der die Gläubigen mir Genugtuung leisten, indem sie gemeinsam an meinen Schmerzen teilnehmen sollen. Erster Tag zur heiligen Mächteltes sprach der Herr von denen, die sein Antlitz verehren. Keiner von ihnen soll von mir getrennt sein. Jesus sagte zur Karmelitenschwester Maria vom heiligen Petrus zu Tor, Je mehr ihr Sorge tragt, mein Antlitz wiederherzustellen, das durch die Gotteslästerungen verunstaltet wird, desto mehr werde ich für das Eurige, das durch die Sünde entstellt wurde, Sorge tragen. Ich werde ihm mein Bild wieder aufdrücken und es ebenso schön wiederherstellen, wie es bei der heiligen Taufe war. Antlitz Jesu Begrüßung zur Söhne für die Gotteslästerungen. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, du würdevolles Spiegelbild der göttlichen Majestät. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das alle Engel und Heiligen mit himmlischer Seligkeit erfüllt. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, du liebbreistes und schönstes unter allen Menschenkindern. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, du Freude und Wohne alle, die an dich glauben und dich über alles lieben. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das die Liebe, Sanftmut und Barmherzigkeit Gottes in Vollkommenheit ausstrahlt. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das unter furchtbaren Seelenqualen unserer vielen Sündenwillen Blut geschwitzt hat. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das durch den Judas-Kurs so schrecklich gelitten hat. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das unserer vielen Sündenwillen bei der grausamen Geiselung und schmerzhaften Dornenkrönung misshandelt, entstellt und jeder Schönheit beraubt wurde. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das schweigend alle Körper und Seelenqualen allen Spott und Hohn über sich ergehen ließ. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das sich so barmherzig zum heiligen Petrus gewendet hat. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das den Zorn Gottes besänftigt. Sei gegrüßt, o heiligstes Antlitz Jesu, das ewig die Freude und Wunne alle Auserwählten sein wird. Ewiger Vater, ich opfere dir durch Maria, das anbetungswürdige, mit Blut und Wunden bedeckte, schmacherfüllte Erlöser Antlitz Jesu auf. Um die Sonntagsentheiligung, jeglicher Gotteslästerung und die ganze Schuld des Menschengeschlechtes zu söhnen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deines heiligen Antlitzes. Durch dein heiligstes Antlitz Jesu. O Jesus, rette, erleuchte, läutere, entzünde, entflamme, begnadige und heilige meine Seele. Durch dein heiligstes Antlitz, o Jesus. Rette, erleuchte, läutere, entzünde, entflamme, begnadige und heilige meine Seele. Durch dein heiligstes Antlitz, o Jesus. Rette, erleuchte, läutere, entzünde, entflamme, begnadige und heilige meine Seele. Durch dein heiligstes Antlitz, o Jesus. Rette, erleuchte, läutere, entzünde, entflamme, Begnadige und heilige meine Seele. Durch dein heiligstes Antlitz, o Jesus. Retter, erleuchter, läutere, entzünde, entflamme, Begnadige und heilige meine Seele. Durch dein heiligstes Antlitz, o Jesus. Retter, erleuchter, läutere, entzünde, entflamme, Begnadige und heilige meine Seele. Durch dein heiligstes Antlitz, O Jesus. Rette, erleuchte, läutere, entzünde, entflamme, begnadige und heilige meine Seele. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.